Are you all right today? Tonight, sorry. Near Deggendorf. Only 15 minutes to go. No, no, Dortmund. Deggendorf. Bei Passau. Ja, servus, habe die Ehre. Da unten rum. Passau, yes. Heute nur ein kurzer Stream, hab eine City-Tour gefahren. 15 Minuten Heimfahrt. Ja, passt schon alles. Ich muss heute noch brutal Geburtstag feiern, meine Frau hat Geburtstag. Yes, Passau. Bei dir alles klar da unten, oder? Jo, werde ich ausrichten. Ja, spinn ich oder was? Ich fahr 90, fährt der 100 oder wie? Hä? Jetzt noch? Was, Slowene? Ja, der hat aber schon brutal ausgehängt am Begrenzer, oder? Der fährt bis 100. Bist du narrisch? Ja, ja, genau. Südwest Germany. Bavaria. Don Ron, schreiben wir mal auf Englisch, wo wir sind. Ja, Bayern, wer mag das nicht, gell? Jeder schimpft drauf, aber alle machen Urlaub da. Der ist von Kalifornien. West Coast. Mein Bester. Aber wirklich. Schleswig. Na, was? Schwabing. Schleswig-Holstein gelesen. Was? Schwabing. Ui. Da gehen nur die guten Leute hin. Ich bin da eher der Haidhausener. Scheißübersetzer, Alter. Ja, das kann man so sagen, ja. So ein depperts Wetter. Jetzt wollt ich gestern Motorrad fahren. Da hat nicht hingehauen, hab mir gedacht, verleg ich's auf heit. Geht nicht, schifft schon wieder. Das ist fix. Einen Tag hast du 28 Grad, am nächsten hat's grad 16. So ist der krank werden. Hältst den Kopf nicht aus. Das ist kaputt. Weil, hat's dich geschmissen oder was? Oder hat's einen Motor zerlegt? Hinterradschwinge. Ah. Sehr schön. Gebrochen oder was noch? Der wird gar nicht fertig. Ja, wird schon werden, sagt Sau zum Bären. Was, eine komische Stellung? Also, Hinterradschwinge, ja. Okay. A little bit schief praktisch. Oh. Kardan kaputt, ha? Scorpions. Not everything. Okay. Looks like better. Was? Vollsperre. Scheiße. Musik ist brutale Geschmackssache. Es kann nicht jedem alles gefallen. I don't like football. No soccer. I like rugby and football. I think. Okay? No problem. Thank you for that. I catch the words. So, I'm finished today. I hope I see you next Monday. William, join my Discord. The link is in the banner von YouTube. You too, and bye.